Hört ihr Leute, hört und seht, seht wir sind bekannt, denn wir sind die drei Könige, weit her vom Morgenland. Ja, ich bin der Melchior, der Kaster, der bin ich. Ich in dieser frohen Rund, ich bin der Baldessar. Kommen Wolfen sehr weit her, weit vom Morgenland, weit her vom Morgenland. Sage, wo ist Bethlehem? Wo die Krippe? Wo der Stall? Musst nur gehen, musst nur sehen, Bethlehem ist überall. Sage, wo ist Bethlehem? Komm doch mit, ich zeig es dir. Musst nur gehen, musst nur sehen, Bethlehem ist jetzt und hier. Sage, wo ist Bethlehem? Ist es tausend Jahre weit? Musst nur gehen, musst nur sehen, Bethlehem ist jederzeit. Sage, wo ist Bethlehem? Wo die Krippe? Wo der Stall? Musst nur gehen, musst nur sehen, Bethlehem ist überall. Es kamen drei heilige Weißen, sie kamen vom Morgenland fern. Sie waren schon lange auf Reißen und sie folgten getreu dem Stern. Sie folgten das Knie vor den Kindern, das Freude und Trost ihnen war. Ihm brachten sie nun auch Geschwinde, Gold, Weirag und Möhre da. Für eure Spenden danken wir und machen ein Zeichen an eure Tür. Wir ziehen nun fort auf unseren Wegen. Glück wünschen wir und Gottes Segen. Mag er dies Jahr euch reich gelohnen, mag Gottes Frieden bei euch wohnen.